Hallo und herzlich willkommen zum zweiten Teil des Making-of des Sounddesigns für Diamond Dash. In diesem Teil zeigen wir euch, wie die Diamond Creation vertont wurde. Das ist der Diamant, den man durch eine gewisse Anzahl an erfolgreichen Klicks erhält. Der Diamant fliegt also von seiner Position auf das Spielfeld. Dafür haben wir einen Swoosh gewählt und noch weiter mit einem Glitzer-Sound unterlegt. Am Ende haben wir die Ankunft des Diamanten mit einem Plink-Sound verdeutlicht, den wir mit einem Softwareinstrument erzeugt haben und noch mit Hall und Delay ein wenig mehr Tiefe gegeben haben. Das Endresultat klingt so. Vielen Dank für euer Interesse. Im dritten und letzten Teil zeigen wir euch noch eine der Explosionsvarianten der Diamanten.